Kommandant Vex vom elitären diplomatischen Korps des Galaktischen Rates hatte in seinen 47 Dienstjahren schon einiges an seltsamen Dingen gesehen. Er hatte Friedensverträge mit empfindungsfähigen Gaswolken ausgehandelt, Streitigkeiten zwischen Schwarmintelligenzen geschlichtet, die durch interpretativen Tanz kommunizierten, und einmal 3 Monate damit verbracht, einer Spezies, die sich durch freundschaftliches Umarmen fortpflanzte, das Konzept des persönlichen Raums zu erklären. Aber nichts, absolut nichts, hatte ihn auf das hier vorbereitet. Sir, flüsterte Dr. Krill, seine Stimme knisterte mit kaum unterdrückter Panik durch die Kommunikationseinheit. Die Menschen haben ihre Nachkommen in einem Kreis des Todes versammelt. Vex spähte durch sein Fernglas auf die Lichtung unter ihm, wo eine Familie der berüchtigtsten Spitzenprädatoren der Galaxie anscheinend beschlossen hatte, eine Art rituelles Kinderopfer durchzuführen. Zumindest sah es so aus, nach jedem Geheimdienstbericht, den sie aus abgefangenen Erdübertragungen gesammelt hatten. Der Galaktische Rat hatte Jahre damit verbracht, menschliche Naturdokumentationen zu analysieren, und der Konsens war klar: Menschen waren furchterregende Tötungsmaschinen, die ihren Planeten durch schiere Brutalität und List beherrschten. Und doch waren sie hier und beobachteten ein männliches menschliches Exemplar, das als das aggressivste der Spezies eingestuft war, wie es sanft 2 kleinen Jungen half, brennbare Materialien in einem perfekten Kreis anzuordnen. Der weibliche Mensch, angeblich die listigere und gefährlichere Variante laut ihrer Forschung, packte etwas aus, das wie Nahrungsvorräte aussah, während sie eine Art hypnotischen Schlachthymnus summte. Das passt nicht zu unseren Projektionen, murmelte Leutnant Zapf, der Militärberater des Teams, der gerade hinter einer Kiefer das erlebte, was man nur als Nervenzusammenbruch bezeichnen konnte. Unsere Informationen deuteten darauf hin, dass Menschen ihre Jungen in befestigten Strukturen halten, nicht. Nicht so, das Feuer loderte auf und warf tanzende Schatten auf die kleinen menschlichen Gesichter. Die Jungen, wenn man sie so nennen konnte, da sie eindeutig zu zukünftigen Spitzenprädatoren ausgebildet wurden, quietschten mit etwas, das die Außerirdischen nur als blutrünstige Freude interpretieren konnten. Bei den 7 Monden von Proxima hauchte Dr. Krill und nahm hektisch Messungen mit seinem Bioscanner vor. Die erwachsenen Exemplare setzen ihre genetische Investition absichtlich offenem Feuer aus. Das ist entweder fortgeschrittene psychologische Konditionierung oder die aufwendigste Form der Bevölkerungskontrolle, die ich je gesehen habe. Kommandant Vex justierte sein taktisches Visier und versuchte, einen Sinn in dem zu finden, was er sah. Der männliche Mensch, Tom, laut ihren abgefangenen Kommunikationssignalen, holte nun zylindrische weiße Objekte aus einer Tasche und spießte sie auf spitze Stöcke. Die Frau, Lisa, zerbrach braune, rechteckige Substanzen mit bloßen Händen und zeigte dabei die Art von beiläufiger Gewalt, die Menschen zum Stoff galaktischer Albträume gemacht hatte. Sollen wir eingreifen, Sir? Fragte Leutnant Zapf, seine Mandibeln klickten nervös. Die oberste Direktive besagt, dass wir uns nicht in primitive Spezies einmischen sollen, aber das hier könnte als humanitäre Krise gelten, Vex überlegte. Der Galaktische Rat hatte sie geschickt, um den Erstkontakt mit der Menschheit herzustellen, aber ihre Anweisungen hatten sich darauf konzentriert, die Spezies als gefährliche, aber potenziell wertvolle Verbündete anzugehen. Niemand hatte etwas von Ritualen zur Kindeswohlgefährdung erwähnt, die um offene Flammen in der Wildnis durchgeführt wurden. Negativ, entschied Vex, obwohl sich sein Magen vor Unsicherheit umdrehte. Wir beobachten zuerst, dokumentieren alles. Wenn Menschen wirklich so anpassungsfähig sind, wie unsere Informationen vermuten lassen, könnte es eine Methode hinter diesem Wahnsinn geben. Unter ihnen begannen die menschlichen Jungen etwas zu skandieren, das verdächtig wie ein Kriegsruf klang. S'mores, S'mores, wir wollen S'mores. Die Erwachsenen reagierten, indem sie die aufgespießten weißen Objekte direkt in die Flammen hielten, wo sie sich in goldbraune Massen von etwas verwandelten, das man nur als kontrollierte Zerstörung beschreiben konnte. Dr. Krills Scanner piepte hektisch: Sir, ich stelle erhöhte Stresshormone bei allen Exemplaren fest, aber auch Vergnügungschemikalien?
Das ist beispiellos, sie sind gleichzeitig verängstigt und amüsieren sich, klassische menschliche Psychologie, sagte Vex düster, obwohl er insgeheim anfing, alles in Frage zu stellen, was der Galaktische Rat über die dominante Spezies der Erde zu wissen glaubte. Angst und Vergnügen, kombiniert zu einer einzigen Reaktion. Es ist genau die Art von psychologischer Konditionierung, die sie zu den Herren ihrer Welt gemacht hat, als das Feuerhör knisterte und die menschlichen Jungen sich den Flammen näherten, anstatt wegzulaufen, wie es jede vernünftige Spezies tun würde, erkannte Kommandant Vex, dass ihre Erstkontaktmission gerade unendlich geworden war. Dies würde nicht das unkomplizierte diplomatische Treffen werden, das sie geplant hatten. Dies würde ein anthropologischer Albtraum werden, wir brauchen eine vollständige Verhaltensanalyse, bevor wir Kontakt aufnehmen, verkündete Dr. Krill und richtete sein tragbares Labor hinter einer Gruppe von Fahnen ein, von denen er überzeugt war, dass sie eine angemessene Tarnung boten. Wenn wir diese Jungen retten wollen, müssen wir zuerst die Rudeldynamik verstehen. Kommandant Vex war nicht mehr ganz überzeugt, dass sie gerettet werden mussten, aber er hatte über die Jahre gelernt, der Paranoia seines Wissenschaftsoffiziers zu vertrauen. Sie hatte sie während der berüchtigten Blob-Verhandlungen im Sektor 7 Uhr morgens Leben erhalten. Gut, volles Überwachungsprotokoll, aber wir halten Funkkontakt zur Kommandozentrale, bis wir wissen, womit wir es zu tun haben. Leutnant Saab war damit beschäftigt, etwas zusammenzubauen, das aussah wie genug Überwachungsausrüstung, um einen kleinen Mond auszuspionieren. Ich habe Wärmebildgebung, elektromagnetische Spektralanalyse und Pheromondetektoren online. Wenn diese Menschen auch nur falsch zucken, werden wir es wissen. Unter ihnen war die menschliche Familie in das übergegangen, was Dr. Krill als Phase 2 des Rituals dokumentierte. Tom erzählte nun, was man nur als Geschichten der psychologischen Kriegsführung bezeichnen konnte, in denen es um etwas namens Hakenmann ging, der anscheinend junge Menschen in Fahrzeugen terrorisierte. Die Jungen hörten mit gespannter Aufmerksamkeit zu, schnappten gelegentlich nach Luft oder kicherten, was die Außerirdischen entweder als Schreckreaktionen oder vorausschauende Blutlust interpretierten. Beachten Sie die Konditionierungsmethodik, flüsterte Dr. Krill in sein Aufnahmegerät. Der erwachsene Männliche scheint die Nachkommen durch narrative Exposition gegenüber Gewalt zu desensibilisieren. Klassische Raubtiertrainingstechniken. Lisa hatte unterdessen damit begonnen, jedem Familienmitglied kleine scharfe Geräte zu verteilen. Die Außerirdischen sahen entsetzt zu, wie sie den Jungen tatsächliche Metallspitzen aushändigte, die sofort begannen, sie mit beunruhigender Begeisterung in die mysteriösen weißen zylindrischen Objekte zu stechen. Liebe kosmische Lehre, hauchte Leutnant Saab. Sie lehren den Umgang mit Waffen an Jugendliche? Wie jung beginnen Sie mit dem Kampftraining? Emma, 7 Jahre alt und völlig ahnungslos, dass sie als Nachwuchskriegerin eingestuft wurde, schaffte es, ihr Marshmallow in Brand zu setzen und wedelte damit herum wie mit einer winzigen Fackel. Ihr Bruder Jake lachte und tat dasselbe, was die Außerirdischen als spontane Feuertanzvorführung wahrnahmen. Sie demonstrieren Flammentanztechniken, notierte Dr. Krill, seine Stimme wurde mit jeder Beobachtung höher. Das kleinere Junge scheint trotz ihrer geringen Größe fortgeschrittene pyrotechnische Fähigkeiten zu besitzen. Kommandant Vex begann zu vermuten, dass ihre Geheimdienstinformationen möglicherweise etwas daneben lagen. Die menschlichen Verhaltensweisen waren sicherlich seltsam, aber sie schienen eher freizeitlich als mörderisch. Dennoch hatte er sich schon einmal geirrt, und die Kosten, eine Spitzenraubtierspezies zu unterschätzen, wurden normalerweise in fehlenden Gliedmaßen gemessen. Sir, meldete Leutnant Saab und überprüfte seine Instrumente, ich empfange erhöhte Stimmfrequenzen von den erwachsenen Exemplaren. Sie scheinen in eine Art Trancezustand zu geraten. Tatsächlich hatten Tom und Lisa begonnen, in etwas zu harmonisieren, das man nur als rituellen Gesang beschreiben konnte. Kumbaya, my lord, Kumbaya. Die Jungen stimmten ein, ihre kleinen Stimmen trugen zu dem bei, was die Außerirdischen als alten Kriegsgesang wahrnahmen, der über Generationen von menschlichen Jägern weitergegeben wurde. Es ist eindeutig ein Bindungsritual, schloss Dr. Krill und kritzelte hektisch Notizen.
Sie stärken die Loyalität des Rudels, bevor die Nachtjagd beginnt, aber als der Abend fortschritt und keine eigentliche Jagd begann, bemerkten die Außerirdischen etwas Seltsames. Anstatt Waffen zu schärfen oder taktische Strategien zu diskutieren, rüsteten die Menschen mehr von diesen weißen Objekten, bauten sie zu komplexen Schichtstrukturen mit den braunen, rechteckigen Substanzen zusammen und verzehrten sie mit offensichtlichem Vergnügen. Moment, sagte Kommandant Wex langsam. Eine schreckliche Erkenntnis begann zu dämmern. Was, wenn wir das alles komplett falsch verstanden haben? Leutnant Zapp blickte von seinen Scannerausdrucken auf. Falsch, wie, Sir, was, wenn das gar keine Trainingsübung ist? Was, wenn das einfach nur das ist, was sie zum Spaß machen? Die 3 Außerirdischen starrten sich mit wachsendem Entsetzen an. Denn wenn Menschen das zur Unterhaltung taten, was taten sie dann, wenn sie tatsächlich versuchten, unheimlich zu sein? Die Antwort auf diese Frage kam früher als erwartet. Neue Entwicklung, zischte Leutnant Zapp, seine Stimme angespannt vor kaum kontrollierter Panik. Der erwachsene Männliche hat etwas eingeleitet, das wie ein Auflösungsprotokoll aussieht. Kommandant Wex schwenkte sein Fernglas zum Lagerfeuerkreis, wo Tom tatsächlich aufstand und sich streckte. In Ordnung, Familie, wer will eine Runde Fangen im Dunkeln spielen, bevor wir schlafen gehen? Die Jungen brachen in begeisterten Jubel aus, den die Außerirdischen sofort als Schlachtrufe einstuften. Emma hüpfte auf und ab mit der Art von manischer Energie, die darauf hindeutete, dass sie entweder einen Zuckerrausch hatte oder in einen Berserkerzustand verfiel. Jake scannte bereits die Baumgrenze mit der fokussierten Intensität eines ausgebildeten Späher. Bei den Ringen des Saturn, flüsterte Dr. Krill, sein Scanner spielte verrückt, sie initiieren nächtliches Kampftraining. Die erwachsenen Exemplare sind dabei, die Jungen in eine feindliche Umgebung zum Überlebenstest zu entlassen. Das ist es, sagte Leutnant Zapp düster und überprüfte sein Notsignal, so schmieden sie ihre Jungen zu Spitzenprädatoren. Natürliche Selektion durch Terror. Die Regeln des Spiels, wie von Tom erklärt, waren einfach genug zu verstehen, aber entsetzlich in ihren Implikationen. Ein Mensch würde als es bestimmt und die anderen durch den dunklen Wald jagen. Wenn er gefangen wurde, würde ein neuer Jäger gewählt, um sicherzustellen, dass jedes Mitglied des Rudels sowohl Raubtier- als auch Beuteverhalten lernte. Brillant, gab Kommandant Wex widerwillig zu. Absolut furchterregend, aber brillant, sie trainieren Rudelkoordination, Schleichtaktiken und Verfolgungsalgorithmen gleichzeitig. Lisa wurde als erste Jägerin bestimmt, was Dr. Krill fast in Ohnmacht fallen ließ. Laut ihren Informationen waren menschliche Frauen die gefährlicheren der Spezies, die List und psychologische Manipulation einsetzten, um ihre Ziele zu erreichen. Ihr dabei zuzusehen, wie sie bis 30 zählte, während die Jungen wie kleine Geister in die Dunkelheit verschwanden, war wie eine Meisterklasse in Raubtierverhalten. Verfolgen Sie Ihre Bewegungsmuster, befahl Wex, obwohl er es überraschend schwierig fand, mit den kleinen Menschen mitzuhalten. Für Wesen, die am Lagerfeuer so harmlos gewirkt hatten, bewegten sie sich mit beunruhigender Effizienz durch den Wald. Jake war sofort auf einen Baum geklettert und demonstrierte die Art von baumbewohnender Anpassungsfähigkeit, die Menschen so gefährlich machte. Emma hatte sich hinter einem umgestürzten Baumstamm versteckt und zeigte ein angeborenes Verständnis für Tarnung und Verdeckung. Das waren keine Jungen, die Spiele spielten. Das waren Nachwuchsspitzenprädatoren, die ihre Fähigkeiten schärften. Bewegung in Sektor 3, meldete Leutnant Zapp, die weibliche Jägerin verwendet ein Pirschmuster, das ich noch nie gesehen habe. Sie macht tatsächlich absichtlich Lärm, treibt die Jungen in Richtung. Oh nein, was, forderten Wex und Krill gleichzeitig, sie treibt sie in die Enge. Sie nutzt psychologischen Druck, um Bewegung zu erzwingen, anstatt sich auf Geschwindigkeit zu verlassen. Die Jungen denken, sie weichen aus, aber in Wirklichkeit werden sie in vorbestimmte Positionen manövriert und tatsächlich hatte es Lisa irgendwie geschafft, Jake in der Nähe eines großen Felsens in die Enge zu treiben und ihn mit der beiläufigen Effizienz von jemandem zu fangen, der das eindeutig schon oft getan hatte. Der Übergang war nahtlos.
Jake wurde zum Jäger, und Lisa verschmolz wieder mit der Dunkelheit, als wäre sie nie dagewesen. Aber dann geschah eine Katastrophe. Emma, in ihrer Aufregung, der Verfolgung ihres Bruders zu entkommen, verfing sich mit dem Fuß an einer Wurzel und stürzte in ein Gestrüpp. Die Außerirdischen hörten den Aufprall, gefolgt von einem kleinen Schmerzensschrei, der ihnen einen Schauer über den Rücken jagte. Junges am Boden, meldete Dr. Krill, seine Stimme brach, wiederhole, wir haben ein verletztes Junges, Kommandant Wex bereitete sich auf das Schlimmste vor. Jeder Geheimdienstbericht, den sie hatten, deutete darauf hin, dass Menschen schwache Rudelmitglieder ohne Zögern zurückließen. Es war angeblich eine ihrer rücksichtslosesten Eigenschaften, die Bereitschaft, Einzelpersonen für das Wohl der Gruppe zu opfern. Aber anstatt Emma zurückzulassen, versammelte sich sofort die ganze Familie an ihrer Stelle. Tom kniete neben seiner Tochter und untersuchte sanft ihr aufgeschürftes Knie, während Lisa aus dem Nichts ein tragbares Erste-Hilfe-Set hervorholte. Jake schwebte ängstlich in der Nähe und fragte, ob es seiner Schwester gut gehe. Das ergibt keinen Sinn, murmelte Dr. Krill und überprüfte hektisch seine Messwerte, sie ist verletzt. Sie verlangsamt das Rudel. Warum lassen Sie sie nicht zurück? Tom reinigte Emmas Schürfwunde mit etwas, das sie zusammenzucken ließ, und klebte dann ein kleines Pflaster mit Comicfiguren darauf. Aber der verblüffendste Teil kam als nächstes. Er küsste das Pflaster, und Lisa tat es ihm gleich, während Jake seiner Schwester ein Stück Schokolade aus seiner Tasche anbot. Ineffizientes Rudelverhalten, schloss Leutnant Zapp, obwohl er eher verwirrt als überzeugt klang, es sei denn, das ist eine Art fortgeschrittene psychologische Konditionierung, die wir nicht verstehen. Kommandant Wex senkte sein Fernglas und starrte seine Untergebenen an. Oder, sagte er langsam, vielleicht verstehen wir Menschen überhaupt nicht. Das Spiel wurde wieder aufgenommen, nachdem Emma sich für einsatzbereit erklärt hatte, aber die Außerirdischen beobachteten nicht mehr mit der gleichen klinischen Distanz. Etwas an der Art und Weise, wie die Menschen sich um ihre Verletzten kümmerten, hatte ihre fundamentalen Annahmen über die dominante Spezies der Erde erschüttert. Kommandant Wex hatte feindlichen Armadas die Stirn geboten, mit Wesen verhandelt, die Materie mit ihren Gedanken auflösen konnten, und einmal erfolgreich ein empfindungsfähiges schwarzes Loch davon abgehalten, ein Sonnensystem zu verschlingen. Aber am Rande eines menschlichen Lagerfeuerkreises stehend, in seiner formellen diplomatischen Uniform und mit einem Universalübersetzer, der besorgniserregende Pieptöne von sich gab, hatte er sich noch nie so fehl am Platz gefühlt. Denken Sie an das Protokoll, flüsterte er seinem Team durch ihre Kommunikationseinheiten zu, wir nähern uns als friedliche Vertreter des Galaktischen Rates, wir stellen die Kommunikation her. Wir bewerten die Situation bezüglich der gefährdeten Nachkommen. Und unter keinen Umständen erwähnen wir, dass wir sie in den letzten 3 Stunden beobachtet haben. Dr. Krill richtete seine zeremonielle Wissenschaftsschärpe und überprüfte seinen Bioscan ein letztes Mal. Sir, ich erhalte immer noch widersprüchliche Messwerte von den menschlichen Exemplaren. Ihre Verhaltensmuster stimmen mit keiner unserer Projektionen überein, halten Sie sich einfach an das Skript, murmelte Leutnant Zapp, seine Hand schwebte in der Nähe seines Notsignals, diplomatischer Kontakt, Bewertung der Sicherheit der Nachkommen, Protokolle für den kulturellen Austausch. Einfach, keines davon fühlte sich besonders einfach an, als sie ins Feuerlicht traten. Tom blickte von dort auf, wo er Jake half, Anmachholz für das sterbende Feuer anzuordnen, und seine erste Reaktion war nicht die territoriale Aggression, die sie von einem Spitzenpredator erwartet hatten, der seine Jungen beschützt. Stattdessen lächelte er mit der Art von echter Wärme, auf die ihre xenopsychologische Ausbildung sie völlig unvorbereitet gelassen hatte. »Oh, hallo«, sagte Tom, stand auf und klopfte sich den Schmutz von den Händen, »alles in Ordnung bei euch?« »Ihr seht ein wenig verloren aus«, Kommandant Wex aktivierte seinen Universalübersetzer, der sofort begann, die formelle diplomatische Begrüßung auszuspucken, die er während ihrer 3-monatigen Reise zur Erde auswendig gelernt hatte.
Grüße, menschliche Exemplare, wir sind Vertreter des Galaktischen Rates der empfindungsfähigen Spezies. Hier, um einen friedlichen Erstkontakt mit eurer Zivilisation herzustellen und das Wohlergehen eurer sich entwickelnden Nachkommen in dieser eindeutig gefährlichen Umgebung zu bewerten. Der Übersetzer, der an 47 verschiedenen Spezies getestet worden war und noch nie versagt hatte, entschied sich in diesem Moment, spektakulär zu versagen. Was herauskam, war eine Reihe elektronischer Zwitschertöne, gefolgt von etwas, das wie eine formelle Kriegserklärung gegen Campingausrüstung klang. Tom blinzelte. Entschuldigung, was? Lisa kam aus dem Zelt, wo sie die Kinder für die Nacht zurechtgemacht hatte, und nahm den Anblick von 3 eindeutig nichtmenschlichen Wesen wahr, die unbeholfen am Rande ihres Campingplatzes standen. Zu ihrer Ehre war ihr erster Instinkt nicht zu schreien, zu rennen oder nach etwas Waffenähnlichem zu greifen. Stattdessen musterte sie von oben bis unten und sagte, gehört ihr zum Mittelaltermarkt? Denn wenn ja, sind eure Kostüme absolut unglaublich. Dr. Krill geriet in Panik. Das war in keinem ihrer Trainingsszenarien behandelt worden, wir sind nicht mit irgendwelchen Renaissance-Festlichkeiten verbunden, sagte er durch seinen eigenen Übersetzer, der etwas besser funktionierte, aber es dennoch schaffte, in jeden Satz zufälligen technischen Jargon einzufügen. Wir sind hier, um eine Wohlfahrtsbewertung ihrer genetischen Erbguteinheiten durchzuführen und Umzugsdienste in einen sichereren dimensionalen Lebensraum anzubieten, falls erforderlich. Ihr seid was jetzt? Fragte Tom und blickte seine Frau mit der Art von Blick an, die darauf hindeutete, dass sie sich beide fragten, ob dies die exzentrischen Nachbarn waren, von denen sie Gerüchte gehört hatten. Kommandant Wex erkannte, dass sie die Kontrolle über die Situation rapide verloren. Er versuchte einen anderen Ansatz. Eure Jungen, sagte er vorsichtig und zeigte auf das Zelt, aus dem Cheek und Emma nun mit der weit aufgerissenen Neugier herausschauten, die ihre Spezies-Datenbank als Vorangriffsaufklärungsverhalten klassifiziert hatte. Eure kleinen Menschen. Wir haben ihre Exposition gegenüber brennbaren Materialien und das nächtliche Raubtiertraining beobachtet und sind um ihre Sicherheit besorgt. Tom folgte Wex, Geste und blickte dann mit wachsender Verwirrung auf die Außerirdischen zurück. Meinen Sie meine Kinder? Cheek und Emma? Denen geht es gut. Wir zelten nur, zelten, wiederholte Dr. Krill langsam, als wäre das Wort in einer fremden Sprache, was es technisch gesehen auch war. Das ist Zelten, ja, sagte Lisa, ihre Stimme nahm den geduldigen Ton an, den sie normalerweise für die Erklärung offensichtlicher Dinge für Verwandte reservierte. Wissen Sie, draußen schlafen, S'mores machen, Geistergeschichten erzählen, Spiele spielen, Familienzeit. Leutnant Zapp-Scanner wählte diesen Moment, um hektisch zu piepen. Sir, ich stelle erhöhte Stresshormone bei allen menschlichen Exemplaren fest. Sie könnten sich auf eine Verteidigungsaktion vorbereiten, aber was er tatsächlich feststellte, war die wachsende Sorge der Familie, dass sie es mit Leuten zu tun hatten, die möglicherweise nicht ganz stabil waren. Tom trat leicht vor seine Frau und Kinder, nicht aggressiv, aber in der schützenden Haltung eines Elternteils, der sich langsam fragt, ob er sich um diese seltsamen Besucher Sorgen machen muss. Schauen Sie, sagte Tom sanft, ich weiß nicht, wovon ihr mit all diesem genetischen Erbe und Umzugskram redet, aber meine Familie ist vollkommen sicher. Wir sind erfahrene Zeltler. Das Feuer ist unter Kontrolle. Die Kinder kennen die Sicherheitsregeln, und wir haben alle eine tolle Zeit. Kommandant Wex starrte ihn an. Sie haben eine tolle Zeit, nun ja, das ist sozusagen der Sinn des Zeltens. Dr. Krill konsultierte hektisch seine Kulturdatenbank und verglich Zelten mit Freizeitaktivitäten und Familienbindung. Die Ergebnisse, die zurückkamen, ließen seine Antennen vor Verwirrung zucken. Sir, flüsterte er zu Wex, laut unserer linguistischen Analyse behauptet dieser Mensch, dass alles, was wir beobachtet haben, zu Vergnügungszwecken getan wurde. Das kann nicht richtig sein, murmelte Leutnant SAP.
Keine Spitzenraubtierspezies beteiligt sich an gefährlichem Verhalten rein zum Vergnügen, es muss einen evolutionären Vorteil geben, aber als sie da im flackernden Feuerlicht standen und zusahen, wie Jake aus dem Zelt kam, um ihnen übrig gebliebenes Mores anzubieten, und Emma schüchtern von hinter den Beinen ihrer Mutter zu ihnen winkte, begann bei allen drei Außerirdischen gleichzeitig eine schreckliche Möglichkeit zu dämmern. Was, wenn Menschen wirklich genau das waren, was sie zu sein schienen? Was, wenn all ihre Informationen falsch waren? Was, wenn die gefährlichste Spezies der Erde tatsächlich nur eine Familie war, die die Natur gemeinsam genoss? Der Gedanke war fast furchterregender als ihre ursprünglichen Annahmen. Belisa, Gott hab sie selig, hatte anscheinend entschieden, dass die drei bizarren Besucher harmlose, wenn auch exzentrische, Outdoor-Enthusiasten waren, die sich ein wenig zu tief in ihr Rollenspiel-Hobby vertieft hatten. »Wisst ihr was?«, sagte sie und klatschte in die Hände in der universellen Geste mütterlicher Problemlösung, »warum schließt ihr euch uns nicht an? Es gibt genug Platz am Feuer, und ihr seht aus, als könntet ihr heiße Schokolade gebrauchen.« Kommandant Wex fühlte, wie sich seine Welt auf der Achse drehte. Der Spitzenpredator lud sie ein, an etwas teilzunehmen, von dem sie nun verstanden, dass es tatsächlich eine Freizeitveranstaltung und keine militärische Trainingsübung sein könnte. Das ist äußerst großzügig, schaffte er es zu sagen. Sein Übersetzer kooperierte endlich genug, um etwas zu produzieren, das normaler Sprache ähnelte, aber sicherlich verletzt dies eure territorialen Protokolle, fügte Dr. Krill besorgt hinzu und konsultierte seinen Scanner, als ob er eine Anleitung für diese beispiellose Situation liefern könnte. Wir sind fremde Entitäten, die während eines Familienbindungsrituals in euren etablierten Perimeter eindringen. Tom lachte, was alle drei Außerirdischen reflexartig zusammenzucken ließ. Alter, es ist nur ein Lagerfeuer, je mehr, desto besser. Außerdem seht ihr aus, als könntet ihr etwas Entspannung gebrauchen. Leutnant Zapp nahm hektisch Messungen vor, als sie sich dem Feuerkreis näherten. Sir, die Umgebungstemperatur um die Verbrennungsquelle ist deutlich erhöht. Sind wir sicher, dass das sicher ist? Es ist ein Feuer, Zapp, sagte Kommandant Wex müde. Menschen sitzen anscheinend zum Spaß darum herum. Jake, 9 Jahre alt und völlig unbelastet von dem Bewusstsein, dass er angeblich eine Nachwuchstötungsmaschine war, ernannte sich sofort zum Kulturbotschafter der Außerirdischen. Seid ihr aus einem anderen Land? Eure Kleidung ist echt cool, ist das echtes Metall? Er zeigte auf Dr. Krills Bioscanner, den der Wissenschaftler versucht hatte, als eine Art Campingausrüstung zu tarnen. Dies ist ein spezialisiertes atmosphärisches Messgerät, erklärte Krill sorgfältig, wie ein Wetterding, warf Emma ein, die ihre anfängliche Schüchternheit mit der Blitzgeschwindigkeit überwunden hatte, die nur 7-Jährige schaffen konnten. Mein Papa hat so eins auf seinem Handy, es ist erheblich fortschrittlicher als, kann es sagen, ob es morgen regnen wird, unterbrach Jake. Dr. Krill starrte auf seinen Quantenbioscanner, ein Gerät, das die molekulare Struktur fremder Atmosphären analysieren und Lebenszeichen aus dem Orbit erkennen konnte. Ja, technisch gesehen kann es meteorologische Muster vorhersagen. Cool, Papa, diese Jungs haben eine super Wettermaschine. Tom kicherte, als er den Außerirdischen dampfende Tassen heißer Schokolade reichte, anscheinend völlig unbeeindruckt von ihrem seltsamen Aussehen oder ihrer früheren bizarren Vorstellung. Entschuldigt die Kinder, sie sind in dem Alter, in dem alles faszinierend ist. Kommandant Wex nahm seine Tasse mit der gleichen Vorsicht entgegen, die er beim Umgang mit instabiler Antimaterie anwenden würde. Die Flüssigkeit im Inneren war braun und verströmte aromatische Verbindungen, die seine Geruchssensoren nicht ganz klassifizieren konnten. Was ist der Zweck dieses Getränks? Es ist heiße Schokolade, erklärte Lisa und setzte sich auf einen Baumstamm, wobei sie den Platz neben sich einladend tätschelte. Es ist süß, es ist warm, und es macht alles besser. Vertrauen Sie mir, Leutnant Zapp nahm einen vorsichtigen Schluck und seine gesamte sensorische Anordnung leuchtete auf wie ein Festivaldisplay.
Bei den Monden von Zaquan, hauchte er, dies enthält psychoaktive Verbindungen, das sind Zucker und Koffein, sagte Tom fröhlich, Kinder lieben es, sie versorgen ihre Nachkommen mit Stimulantien, fragte Dr. Krill, seine Stimme stieg mit erneuter Besorgnis. Papa, sagte Emma und zupfte mit der Beharrlichkeit einer kleinen Person auf einer Mission an Toms Ärmel, können wir unseren neuen Freunden S'mores machen, und so fand sich Kommandant Wex, Veteran von 47 Erstkontaktmissionen, dabei wieder, wie er von einer 7-Jährigen, die seine Technik immer wieder korrigierte, geduldig in die alte menschliche Kunst des Marshmallow-Röstens eingewiesen wurde. Nein, nein, du hältst es zu nah, erklärte Emma mit der unendlichen Geduld eines Kindes, das einem besonders langsamen Erwachsenen etwas beibringt, du willst es langsam drehen, damit es überall goldbraun wird, so. Ihr Demonstrationsmarshmallow erreichte tatsächlich eine perfekte goldbraune Färbung durch sorgfältige Rotation über den Flammen. Wex Marshmallow hatte zweimal Feuer gefangen und war nunmehr Kohle als Nahrungsmittel. Die Verbrennungsdynamik ist komplexer als erwartet, gab er Dr. Krill zu, der seine eigenen Kämpfe mit dem Röstprozess hatte. Währenddessen hatte Jake anscheinend beschlossen, dass Leutnant Zab eine intensive Ausbildung in menschlichen Freizeitaktivitäten benötigte, also, nachdem du das Marshmallow perfekt hinbekommen hast, zerquetschst du es zwischen der Schokolade und den Graham-Keksen, aber du musst es schnell machen, während es noch heiß ist, damit die Schokolade schmilzt. Leutnant Zab, der einst Hyperraumtrajektorien für eine ganze Kampfflotte unter feindlichem Feuer berechnet hatte, sah sich von den ingenieurtechnischen Herausforderungen des S'more-Baus völlig besiegt. Die strukturelle Integrität ist unzureichend, beschwerte er sich, als seine Schöpfung zu einem klebrigen Durcheinander zusammenbrach. Das Verhältnis von Schokolade zu Marshmallow scheint instabil zu sein. Hier, lass mich dir helfen, sagte Jake, und mit der beiläufigen Effizienz von jemandem, der S'mores macht, seit er einen Stock halten kann, baute er ein perfektes Beispiel zusammen und reichte es dem verblüfften Außerirdischen. Zab nahm einen Bissen, seine Mandibeln hörten auf zu klicken, seine Scannermesswerte stabilisierten sich, und zum ersten Mal, seit sie auf der Erde gelandet waren, machte er ein Geräusch, das man nur als zufriedenes Seufzen beschreiben konnte, das ist, er hielt inne und suchte nach den richtigen Worten im Standardgalaktischen. Eigentlich ziemlich angenehm, Emma klatschte vor Freude in die Hände, es schmeckt ihm, Papa, Sie mögen S'mores, aber der wahre kulturelle Durchbruch kam, als Lisa vorschlug, Lagerfeuerlieder zu singen. Dr. Krill, dessen Spezies teilweise durch harmonische Resonanz kommunizierte, fand sich unerwartet bewegt von Row, Row, Your Boat. Sein Übersetzer versuchte immer wieder, die Texte auf versteckte Bedeutungen zu analysieren, und produzierte zunehmend verwirrte Ausdrucke über rudernde Boote und die philosophischen Implikationen des Lebens als Traum. Es soll keinen logischen Sinn ergeben, erklärte Lisa sanft, als sie seine Verwirrung bemerkte. Es macht einfach Spaß, zusammen zu singen. Spaß, wiederholte Dr. Krill langsam, als ob er das Wort testete. Sie beteiligen sich an Aktivitäten, die keinem Überlebenszweck dienen und keinen taktischen Vorteil bieten, rein aus Spaß. Willkommen im Menschsein, sagte Tom mit einem Grinsen und hob seine heiße Schokoladentasse zu einem Scheinprost. Kommandant Wex blickte sich im Feuerkreis um und nahm die Szene auf. Leutnant Zab röstete nun erfolgreich sein drittes Marshmallow, während Jake Ermutigung bot. Dr. Krill versuchte, mit Emmas Darbietung von Twinkle, Twinkle, Little Star zu harmonisieren, mit Ergebnissen, die sowohl wissenschaftlich faszinierend als auch musikalisch fragwürdig waren. Und Lisa bereitete bereits mehr heiße Schokolade zu, weil es anscheinend einfach etwas war, was Menschen automatisch taten. Leute füttern, Sir, sagte Leutnant Zab leise während einer Pause im Gesang. Ich glaube, unsere Geheimdienstinformationen waren möglicherweise unvollständig. Kommandant Wex nickte langsam und beobachtete, wie Emma kleine Wildblumen in das flocht, was sie darauf bestand, Dr. Krills Antennenhaar zu nennen, was die Biomesswerte des Wissenschaftlers wild schwanken ließ, als seine Sinnesorgane von dem unerwarteten taktilen Input überwältigt wurden. Zab, sagte er schließlich.
Ich glaube, unsere Geheimdienstinformationen waren komplett falsch. 3 Stunden später fand sich Kommandant Wex in der beispiellosen Position wieder, seinen Vorgesetzten zu erklären, wie eine routinemäßige Erstkontaktmission zu dem geworden war. Was man nur als intergalaktische Pyjama-Party beschreiben konnte. Lassen Sie mich sehen, ob ich das richtig verstehe, murmelte er in seine Kommunikationseinheit und hielt seine Stimme leise, um die Menschen nicht zu wecken, die sein gesamtes diplomatisches Team irgendwie davon überzeugt hatten, die Nacht in etwas namens Zelt zu verbringen. Wir kamen hierher in der Erwartung, die gefährlichsten Spitzenprädatoren der Galaxie zu treffen. Und stattdessen haben wir entdeckt, dass sie einfach nur nett sind. Dr. Krill, der in einem Schlafsack lag, der für Kreaturen seiner halben Größe entworfen war und jede Minute davon liebte, hatte die letzte Stunde damit verbracht, seine kulturanalytischen Berichte zu aktualisieren. Sir, ich habe 17 verschiedene Verhaltensmodelle durchlaufen, und sie alle deuten auf dieselbe Schlussfolgerung hin. Menschen sind im traditionellen Sinne keine Spitzenprädatoren, sie sind Spitzen. Freunde, das ist keine echte Klassifizierung, Krill, jetzt schon. Ich schlage es dem Xenobiologie-Komitee vor, sobald wir zurück sind. Der Abend hatte ihre Vorurteile weiterhin mit alarmierender Geschwindigkeit zunichte gemacht. Nach der Smores-Anleitung hatte Tom etwas namens Bier aus einem mysteriösen Kühlbehälter hervorgeholt und es den Außerirdischen mit der beiläufigen Großzügigkeit von jemandem angeboten, der in einer Wüste Wasser teilt. Leutnant Zap, dessen Spezies ein dreikammeriges Verdauungssystem hatte, hatte entdeckt, dass menschlicher Alkohol ihn auf unerwartete Weise beeinflusste, was zu dem führte, was man nur als den ersten aufgezeichneten Fall eines Außerirdischen beschreiben konnte, der an einem Lagerfeuer angetrunken wurde und versuchte, menschlichen Kindern beizubringen, Sternbilder zu identifizieren, die am Himmel der Erde nicht existierten. Der große, sich drehende Da, hatte Zap mit enormer Autorität erklärt und vage auf den großen Wagen gezeigt. Das ist die kosmische Rübe, sehr wichtig für die Navigation, und der helle Da ist der Stern der unendlichen Verwirrung, wohin verirrte Weltraumreisende gehen, um über ihre Lebensentscheidungen nachzudenken. Jake und Emma hatten mit gespannter Aufmerksamkeit zugehört, völlig überzeugt, dass sie fortgeschrittene astronomische Bildung von einem echten Experten erhielten. Tom und Lisa hatten amüsierte Blicke ausgetauscht, ihn aber nicht korrigiert, anscheinend entschieden, dass kreative Sternbildnamen harmlos genug waren. Die wirkliche Offenbarung war gekommen, als Emma an Dr. Krills Seite einschlief, während er Lisa die theoretischen Anwendungen der Quantenbioabtastung erklärte, die mit der höflichen Aufmerksamkeit von jemandem zugehört hatte, der ungefähr nichts davon verstand, aber die Begeisterung schätzte. Der Moment, als der kleine Mensch sich an ihn lehnte und vertrauensvoll seinen Brustkorb als Kissen benutzte, hatte sich etwas in Dr. Krills fundamentalem Verständnis des Universums verschoben. Sie hat keine Angst vor uns, hatte er Kommandant Wex mit etwas, das sich an Ehrfurcht annäherte, zugeflüstert. Wir sind seltsame außerirdische Wesen, die aus dem Nichts aufgetaucht sind und Unsinn über ihre Umsiedlung in sicherere Dimensionen geredet haben, und sie benutzt mich als Möbel. Menschliche Jungen haben anscheinend keinerlei Überlebensinstinkte, hatte Wex geantwortet, aber sein Ton war ohne Überzeugung, denn je mehr er diese Familie beobachtete, desto mehr erkannte er, dass ihr Mangel an Überlebensinstinkten eigentlich etwas ganz anderes war. Es war Vertrauen. Es war die Art von offener, großzügiger Annahme, dass Fremde keinen Schaden anrichteten, es sei denn, das Gegenteil wurde bewiesen. Es war, offen gesagt, das furchterregendste, was er je angetroffen hatte. Als sie sich alle in das übergroße Familienzelt gequetscht hatten, von dem Tom darauf bestand, dass es alle unterbringen könne, hatte Kommandant Wex jeden Anschein der Wahrung professioneller Distanz aufgegeben. Jake hatte ihn irgendwie davon überzeugt, an etwas namens Geistergeschichten teilzunehmen, was darin bestand, dramatische Stimmen zu machen, während man übernatürliche Wesen beschrieb, die nicht wirklich existierten, aber anscheinend unterhaltsam zu betrachten waren, und dann
fand sich wegsagend und gestikulierte dramatisch im dämmerigen Zeltlicht, spukte der Geist der bürokratischen Ineffizienz auf der Raumstation und sorgte dafür, dass alle Papiere für alle Ewigkeit in dreifacher Ausfertigung abgelegt wurden. Die Kinder kicherten anerkennend, obwohl sie eindeutig nicht die Hälfte der Wörter verstanden, die er benutzte. Leutnant Zapp trug eine Geschichte über das gefürchtete Phantom abgelaufener Nahrungsrationen bei, während Dr. Krill eine wissenschaftlich korrekte, aber durch und durch gruselige Geschichte über schwarze Löcher teilte, die irgendwie sowohl lehrreich als auch wirklich unheimlich wurde. Jetzt, in der Dunkelheit liegend und dem sanften Atmen schlafender Menschen lauschend, versuchte Kommandant Wex herauszufinden, wie er einen Bericht schreiben sollte, der sein gesamtes Team nicht zur Asteroidenbergbaupflicht versetzen würde. »Sir«, flüsterte Leutnant Zapp, »was werden wir dem Kommando sagen?« »Die Wahrheit«, entschied Wex, »dass Menschen genauso gefährlich sind, wie wir dachten, nur auf keine Weise, die wir erwartet haben.« »Wie meinen Sie das?« Kommandant Wex dachte an Emma, die ihn als Kissen benutzte, an Jake, der Leutnant Zapp Sternbildnamen beibrachte, die nicht existierten, an Tom und Lisa, die 3 völlig Fremde ohne Zögern in ihren Familienkreis aufnahmen. »Sie sind gefährlich, weil sie dich dazu bringen, sie beschützen zu wollen«, sagte er schließlich, »sie sind Spitzenprädatoren, die Gastfreundschaft als Waffe eingesetzt haben. Sie verwandeln Feinde in Freunde, indem sie einfach annehmen, dass jeder das sein will.« Dr. Krill bewegte sich in seinem Schlafsack und achtete darauf, Emma nicht zu stören, die irgendwie herübergewandert war, um sein Bein als sekundäres Kissen zu benutzen. »Das ist aus evolutionärer Sicht völlig unlogisch«, murmelte er, »und aus strategischer Sicht absolut furchterregend.« »Genau«, stimmte Kommandant Wex zu, »jede Spezies, die überleben und gedeihen kann, während sie dieses Maß an Vertrauen und Offenheit beibehält, muss darunter unglaublich gefährlich sein. Sie verstecken es nur sehr, sehr gut.« Draußen im Zelt war das Lagerfeuer zu sanfter Glut heruntergebrannt und warf weiches Licht durch die Stoffwände. Tom hatte es ordentlich zugedeckt, bevor er schlafen ging, und zeigte dabei die Art von beiläufiger Kompetenz mit potenziell tödlichen Kräften, die die Außerirdischen ursprünglich davon überzeugt hatte, dass sie ausgebildete Mörder beobachteten. »Morgen«, entschied Kommandant Wex, »helfen wir Ihnen, Ihr Lager abzubauen, wir danken Ihnen für Ihre Gastfreundschaft und wir kehren zum Schiff zurück. Und dann empfehlen wir dem Galaktischen Rat, sich der Menschheit sehr, sehr vorsichtig zu nähern, weil sie gefährlich sind«, fragte Leutnant Zapp. »Weil sie es nicht sind«, antwortete Wex, »und das könnte das Gefährlichste von allem sein.« Als die Dämmerung über dem Campingplatz hereinbrach, war Tom bereits auf und kochte Kaffee mit der Art von effizienter Morgenroutine, die von Jahren familiärer Campingerfahrung sprach. Er bot den Außerirdischen leise Tassen der dampfenden dunklen Flüssigkeit an, nachdem er irgendwie herausgefunden hatte, dass ihre Schlafzyklen sich von denen der Menschen unterschieden und sie vielleicht einen frühen Start in den Tag schätzen würden. »Danke, dass wir euren Campingausflug stören dürften«, sagte Kommandant Wex, nahm den Kaffee an und staunte, wie die einfache Geste sich sowohl gewöhnlich als auch tiefgründig anfühlte. »Jederzeit«, antwortete Tom mit echter Wärme. »Ihr seid jederzeit wieder willkommen. Emma fragt schon, ob ihr nächstes Wochenende hier sein werdet.« Als ihr Schiff später an diesem Morgen abhob, beobachtete Kommandant Wex, wie die menschliche Familie von ihrem Campingplatz unten Abschied winkte. Sein Bericht an den Galaktischen Rat würde die kürzeste und verwirrendste Erstkontaktzusammenfassung in der diplomatischen Geschichte sein. Menschen als gefährlichste Spezies der Galaxie bestätigt. Empfehle sofortige diplomatische Allianz. Grund: Sie machen ausgezeichnete heiße Schokolade und werden uns wahrscheinlich adoptieren, wenn wir nicht aufpassen. Bitte auch um Erlaubnis, nächstes Wochenende zurückzukehren, natürlich zu Forschungszwecken. Dr. Krill plante bereits seine Präsentation vor dem Xenobiologie-Komitee über das revolutionäre Konzept der Spitzenfreundschaft, während Leutnant Zapp leise die Sternbildnamen übte, die Jake ihm beigebracht hatte, nur für den Fall, dass sie irgendwo in der Galaxie echt waren.
Schließlich hatten sich die Menschen in vielen Dingen geirrt, aber in einer Sache hatten sie absolut recht gehabt, S'mores machten wirklich alles besser.